hätte vielleicht früher schon mal sagen sollen, wie gern ich dich habe. Aber vielleicht ist es dir ja auch nicht entgangen. Aber vielleicht ist dir das ja auch nicht entgangen. Tina, heirate mich. Du hast gar keine Wahl, denn wir sind füreinander bestimmt. Heirate mich, denn ich bin der Mann, der dich liebt. 1, 2, 3, 4. Ich bin total auf Liebe eingestellt. Das Problem ist nur, du liebst mich nicht und machst auch nicht für Geld. Ich könnte mich den ganzen Tag an dir entzücken. Du müsstest dich nur einmal für mich, nur einmal, grand schon und lieb mich. Ich weiß ja, du liebst mich nicht. Ich lieb dich ja auch nicht, doch das interessiert nicht. Du hast ja da auch zwei schicke Beine, zeig mal, ob du auch tanzen kannst. Oder mimst du heute die Langeweile, die wunderbare Trockenfeige? Komm schon und lieb mich. Tina. Hm? Ich weiß ja, du liebst mich nicht. Also, ich hätte das vielleicht schon früher mal sagen sollen, aber eigentlich hast du gar keine Wahl. Wovon redest du? Naja, also, ich. Schau nur, wie sie mich fixieren, mich mit kalten Blicken absolvieren. Klar, das ist dir vielleicht ein bisschen schnell, ein bisschen kommt dir voreilig vor, aber ich widerstehe nicht. Komm schon, lieb mich. Ich weiß ja, du liebst mich nicht. Ich lieb dich ja auch nicht. Also, was ich eigentlich sagen will, das ist ich. Interessiert kein bisschen. Zieht sie ab. Jetzt zieht sie ab. Ich geh mal aufs Klo. Zieht sie sich nicht aus. Zieht sie ab. Jetzt zieht er ab. Ey. Und tschüss. Liebe und Arme. Plötzlich hatte ich eine Eingebung. Die Tragik meines Lebens liegt in der nie ausgelebten Passion für die Musik.
Während ich bei Wind und Wetter im Hof Fußball spielen musste, durften meine Schulkameraden zu Hause bleiben und mit ihren Musikinstrumenten üben. Ein Hauch von Brahms legte sich über unseren kleinen Innenhof. Sie hatten Trompeten, Flöten, Xylophone. Und nicht wenige meiner Kameraden hatten sogar ihre ersten erotischen Erfahrungen mit ihren oft attraktiven Musiklehrerinnen. Dabei hatte ich durchaus Talent. Und so nahm das Ganze seinen Lauf. Aber damit ist jetzt Schluss. Sag mal, hörst du mir eigentlich zu? Klar. Fußball. Zeig nochmal deine Backen. Das könnte für die Tuba reichen. Vergiss das mit der Geige. Da bist du nicht der Typ für. Außerdem mögen Frauen keine Streicher. Blechbläser, sag ich dir. Blech? Guten Tag. Kann ich was für dich tun? Mein Freund Mirek hier sucht nach einem geeigneten Instrument. Haben Sie vielleicht eine Tuba oder sowas im Angebot? Sie meinen verbilligt? Eher nicht. Wissen Sie, junger Mann, er fängt gerade erst an mit dem Spielen. Und dafür jetzt ein Heiden Geld auszugeben, ich weiß nicht. Aber ein Blasinstrument sollte es schon sein. Wissen Sie was? Ich hab da was für Sie. Nein. Ja. Das ist ja wirklich sehr ärgerlich. Ich meine, die Leute haben für gar nichts mehr Verständnis heutzutage.
Sie wollen das jetzt wirklich zurückgeben? Wissen Sie was? Ich mache in 20 Minuten Laden dicht. Haben Sie heute Abend schon was vor? Nee. Die Dominante zum Arzt? Hey. Hola. Hey Leute, das ist... Mirek, einfach Mirek. Hallo. Mirek, setz dich einfach da. Ja. Natürlich. Hey, ständig verarschst du mich, ohne Scheiß. Also, wo ist denn das System? So now I looked into your face to say goodbye. I feel like losing pavement. You feel like losing ground. I washed the mask. Ja, komm her. Komm her. Und? Ja, komm her. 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 Ja, komm her.
Ja, oder vielleicht mit dem Rhythmus auch. Das also jetzt ist ja immer noch. Das schaffst du, klar, aber das ist. Ah, ich weiß nicht, dann nimmt man sich mal zu viel vor. Weißt du, zu viel ist? Hallo, Mirek. Ich wusste gar nicht, dass du Musik machst. Ach, es war doch nichts. Ich bin halt immer für eine Überraschung gut. Darf ich dir übrigens meinen neuen Freund vorstellen? Das ist Gabriel. Hallo. Gabriel ist Schauspieler. Du hast ihn vielleicht in dem Shampoo-Werbespot gesehen, der jetzt überall läuft. Na, du weißt schon, der mit den Wahnsinnslocken. Schauspieler. You talking to me? You talking to me? There's no one else around here. You must be talking to me. Who the fuck do you think you're talking to? Ah, yeah. Okay. Don't be obscene. Be cool and clean. Cool and clean. Stark und verführerisch. Und jetzt neu Cool and Clean mit Bacon and Beans Flavor. Im praktischen Vorteilspack.